20. Dezember. Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Wie man das Christkind beherbergen soll. Von Clemens Brentano. Gespräch der Meisterin und Schülerin. Zur Meisterin sprach einst die Schülerin. Es ist Advent. Gott will sich uns bescheren. Als Menschenkind. Gib Rat. Ich sinn und sinn. Weiß nicht, was tun. Wollt er bei mir einkehren. Bau ihm ein Haus. Ein Haus. Ich, armes Kind, bring kaum ein Nest zustand für meine Taube. Mein ganzes Werk blies um der erste Wind, als neulich ich gebaut die Bohnenlaube. Ein ruhsam, friedlich Herz sei dieses Haus. Von Missgunst, Hass und Neid halt du es rein. All, was nicht Liebe ist, das fege aus. Nur wo der Friede wohnt, kehrt Jesus ein. Von äußeren Dingen halt dieses Haus fein still. Zieh keine fremden Händel vor Gericht. Mag jeder tun und lassen, was er will. Sorg du um das allein, was deine Pflicht. Mit Gott und meinem Engel sei's versucht. Doch welcher Raum im Haus kann würdig sein, dass ihn des großen Gottes Sohn besucht. Bau ihm allein ein fein Schlafkämmerlein. Ein Kämmerlein? Wie bring ich das zustand? Käm er zu mir? Ich schmückte meine Zelle mit Blumen, stellte alles ihm zur Hand und harrte seiner Winker auf der Schwelle. Doch geht's wohl kaum, denn wird mein Herz sein Haus? Wird die Herzkammer wohl auch seine Kammer? Da fürchte ich nur, er hält's darin nicht aus. Wie soll er schlafen? Immer pocht der Hammer. Schlafkammer soll die innigste Begier nach deinem Gott in deinem Herzen sein. Des Herzens innig Sehnen baut in dir, wie in Maria, Jesu Kämmerlein. Aus diesem Kämmerlein, zur höchsten Zirde, treib alles, was nicht Gottes ist, hinaus. Nicht Erd noch Himmel sättigt die Begierde. Nur Gott allein füllt deine Sehnsucht aus. Mit Gott und meinem Engel sei's versucht. An inniger Begier nach ihm fehlt's nicht. Ich fürchte nur, wenn er mich nicht besucht, dass aus Begier das kranke Herz mir bricht. Was aber tue ich, dass in der Begier, die selbst nie ruht, das Kindlein ruhend liege? Es bebt das Haus und auch die Kammer schier. Wo find dem Kind ich eine sanfte Wiege? Gehorsam, reines Gold vor allen Dingen, fügsam zum Bau der Wiege sich gebührt, die willig sich lässt hin und wieder schwingen, wie sie die Hand, wie sie der Fuß berührt. So soll dein Wille dem Gebot sich neigen, ohne alle Ausrede und Entschuldigung. Dann weint das Kindlein nicht mit süßem Schweigen, ruht sanft in deines Herzens Huldigung. Mit Gott und meinem Engel sei's versucht. Die heilige Obedienz baut mir die Wiege. Doch wer ist's, der mir Stroh zusammensucht, damit das Kind nicht auf den Brettern liege? Die Mütigung, die aller Tugend Grund, die Mut vor Gott und Menschen hingegeben, macht auf dem eigenen Feld dir einen Bund, von Stroh so schwer, dass du ihn kaum kannst heben. Regt Hoffa sich, leg ihr die Fragen vor. Wie viele Tage in Sünd hab ich vergeudet, wie edle Zeit in Eitelm ich verlor, wie viel durch Ärgernis hab ich verleitet. Hätt Gott mit seiner Gnade mich nicht gestützt, Gelegenheit der Sünde nicht genommen, nicht sorgsamer als andere mich geschützt, wie wär ich dann der Todesschuld entkommen? Wie lebe ich jetzt? Erfülle ich das Gebot, das Gott auf Stein und in mein Herz geschrieben? Forsche ich auch redlich, was in Christennot und üblichst treu im Glauben, hoffen, lieben? Herr, nimmest deine Gnade, du von mir, liestest meinen Sinnen frei mich hingegeben. O, welche Schuldenlast erwügs mir hier und welche Strafe in dem ewigen Leben. Prüf dich, mein Kind, die Liebe demut so, wirst du auf deinem Acker bald erkennen. Wie wenig Weizen und wie vieles Stroh legst in die Wiege, jemans wird verbrennen. Weh, Stroh und Stroh, wer doch vor Feuergefahr sein bisschen Habe schon gesichert hätte. O, heiliger St. Florian, bewahr! Doch rat mir, Meisterin, nun auch zum Bette. Das Bettlein sei vollkommene Geduld, in äußerer und innerer Bedrängnis. Bedenke deine überflüssige Schuld und preise Gottes strafendes Verhängnis. Trag alles Leid ergeben und geduldig. Mehr wirst du leiden nie, als du verdienet. Mach du ein Bettlein draus, dem Kind unschuldig. Es kömmt vom Himmel, dass es dich versühnet. Mit Gott und meinem Engel sei's versucht, dass ein Weichbettchen komme in die Wiege. Doch wo, wenn's Kindlein nach dem Kissen sucht, nehm ich es her, dass sanft sein Häuptlein liege? Das Kissen wird die Liebe Sanftmut sein, niemand betrübe, ärgere oder störe, zu allem sprich begütigend allein, unmutger Laune niemals Raum gewähre. Zürn nicht dem Hündlein, wenn's am Tische kratzt, und nicht dem Bettler, wenn er nicht rangierlich, zerlegt die Vöglein und beim Essen schmatzt. Ja, was du reichst, so zierlich, ist beschmierlich. In Worten, Werken und Gebärden dein herrscht Friede, Stille, ruhiges Gewissen, hüll in Ehrwürdigkeit die Sanftmut ein, dann füllst im Kindlein du ein sanftes Kissen. Mit Gott und meinem Engel sei's versucht, wie aber soll das Leintuch ich bereiten, das übers Bettlein ich nach Sitt und Zucht dem lieben Kindlein reinlich aus muss breiten? Das Leintuch ist ein Dasein kreusch und rein, das unter dem Gebet wird fein gesponnen und gleich gewebet unter mancher Pein, dann ausgespannt beim Kreuze in der Sonnen. Und zwischen Lilien wird's bei Tag und Nacht im Taue frommer Tränen weiß gebleichet und vom Gewissen sorgsam nicht bewacht, bis es den Lilien an Farbe gleichet. Mit Gott und seinem Engel sei's versucht, mit reinen Füßen zu dem Ziel zu wallen, dass Cäsar sterbend sinkend noch mit Zucht sein Kleid geordnet hat, mir stets gefallen. Ich spinne, webe, Gott geb Sonnenschein, Herr, ich bitt gar schön, wenn ich's Tuch ausstrecke, dass ich's mit Tränen bleiche, Lilien rein, doch breit ich's über, fehlt mir noch die Decke. Die Decke sei auf die Barmherzigkeit und Güte Gottes Hoffen und Vertrauen, dass die bereute Schuld dir Gott verzeiht, die du bekennt hast, darauf musst du bauen. Vertrau auf den Barmherzigen Gott allein. Bringst du gleich Buß und gutes Werk entgegen, wird doch Barmherzigkeit nur verzeihen. Dem Hoffen, Glauben wird der Liebe Segen. Mit Gott und meinem Engel sei's versucht, ich hoff und glaub, wenn ich mit Liebe decke, Gottes Barmherzigkeit, die mich besucht, dass diese auch sich nach der Decke strecke. Du lehrtest mich wie ehrsam und bequem, der Wiege Inneres ich mit Bettwerk fülle. Lehe mich vom Äußern auch, woher ich nehm, das Wiegenband, den Bogen und die Hülle. Die heiße Lieb zu deinem Gott und Herrn wird dir ein Wiegenband gar köstlich weben. Von diesem Band gewiegt wird Jesus gern dem Herzen, das ihn sucht, entgegenschweben. Der hohe Fürst fühlt mit der Liebeband sich in der Wiege gern von dir umschlungen, dass ihn um dich so eng am Kreuz umwand, bis ihm aus Lieb sein heiliges Herz zersprungen. Als Bogen riecht die gute Meinung auf, das nur zu Gottes Lob und größerer Ehre als seinem Ziel dein Tun und Lassenlauf und weder hier noch dort nach Lohnbegehre. Des edlen Königs Augen ruhen gern auf diesem Bogen fest und gleich geründet, denn von den Werken gilt vor Gott, dem Herrn, die Meinung nur, auf diese sind gegründet. Das Tuch, das schattend hüllt den Bogen ein, bereitet dir ein fromm verstandenes Schweigen. Sprich nie, was nicht zu Gottes Ehr allein noch zu dem Heil des Nächsten kann gereichen. So um den hohen Gast durch Schweigen sei ein friedlich schirmen schlummer Zelt geschlagen. Vergeblich Wort und nütze Schwätzerei zerreißt das Zelt, das Licht und fliegen dann brauchst du auch fromme Mägde drei bei Tag und Nacht des hohen Kinds zu pflegen. Ein Wink, ein Seufzer Schorn ruft sie herbei, flink allen seinen Wünschen sie entgegen. Jetzt, liebe Meisterin, gib mir Bescheid, wo ich drei solche fromme Mägde finde. Du selbst ja klagtest früher alle Zeit, es sei jetzt solche Not um das Gesinde. Die erste Magd soll die Erinnerung sein, Memoria ist stets bei Tag und Nacht, wie sie das Haus des Königs halte rein und auf sein Lob und seine Ehr bedacht. In ihrem Garten wächst Vergiss man nicht, was sie bemerkt, verschiebt sie nicht auf morgen. Gleich bei der wohlgeschürten Lampe Licht, trägt sie es der zweiten Magd auf, zu besorgen. Prudentia, Vernunft, Vorsichtigkeit, heißt diese und ist Schaffnerin im Haus. Sie und teilt seiner Zeit ein Jedgeschäft dem dritten Magdlein aus. Vom Maulbeerbaum nimmt sie ein Beispiel gut, der bis zur warmen Zeit und Blätter bleibt, und auch vom Prudentia ihr sagt flink und gehorsam aus in aller Stille. Ein kluges Hündlein mit gerecktem Ohr blickt eifriger nicht auf des Meisters Winke, als zu Prudentia Voluntis blickt empor, und alles tut sie gleich, die treue Flinke. Sie wacht und bringt herzu und treibet auf, bewahrt was da und findet was verloren. Sie dienet ruhend und in schnellem Lauf und murret nicht auch noch so scharf geschoren. So wohlbedienet wird der hohe Gast in deinem Herzen wie im Himmel wohnen und wie jungfräulich du Geliebten hast dich wie ein König seine Braut belohnen. Gott in der Höhe sei nun Lob und Preis und auf der Erde allen Menschen Friede. Die guten Willen sind das Singeleis dem lieben Kinder du als Wiegen Liede. Mit Gott und meinem Engel sei's versucht und wird das Ganze auch nicht würdig sein dass mich das liebe Himmelskind besucht Bitt ich Sankt Josef um sein Eselein. Ende von Wie man das Christkind beherbergen soll Aufgenommen von Jule Niedermeyer und Rebekka Braunert Plankwirt Sankt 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 Sankt